Hallo und willkommen zu einem weiteren Video von mir, far.io. Heute mache ich mal ein Tutorial, wie man Szenenvariablen oder globale Variablen speichert. Dafür mache ich jetzt erstmal eine neue Szene. Für was könnte man das brauchen? Zum Beispiel, wenn man einen Shop in seinem Spiel hat und immer speichern will, welchen Skin oder was man auch kaufen kann, was man schon gekauft hat, dass das speichert. Also gehe ich jetzt erstmal, ich mache jetzt erstmal ein paar Variablen. Ich mache eine Szenenvariable, die nenne ich Test 1 und dann noch eine Test 2. Eine mache ich da auf 50 und eine auf 1. Dann mache ich noch, also ich mache das jetzt alles nur, damit man sieht, wie das geht. Man kann natürlich jede Variable mit jedem Namen speichern. Test 1. Machen wir das weg. Und duplizieren das und nennen es Test 2. Ich mache es ein bisschen größer. Und das auch. Und erstmal mache ich jetzt, dass immer von Test 1 der Text angepasst wird, dass die Variable Test 1 auch der Text ist. Oder halt die Zahl. Das können wir einfach kopieren. Und Test 2. Und hier Test 2 eingeben. Und jetzt wird der Text auch auf die Variable gemacht. Ich mache jetzt hier noch ein Plus dazu, dass man immer sieht, welches mehr wird oder weniger und dass es auch speichert. Plus 1, das kopiere ich und nenne es Plus 2 und ziehe es hier unten hin. Okay, dann nenne ich es, wenn plus 1 ist, entere, also erstmal touch, ist dann ein Object, entere die Variable, Szenenvariable, Test 1, add 1 mache ich jetzt einfach mal. Das kann ich dann wieder kopieren, nenne es plus 2 und sage hier einfach Test 2. Okay, das ist jetzt nur, damit man sieht, dass es auch mehr wird. Noch speichert es natürlich nicht. Wenn ich jetzt da rausgehe, dann ist es einfach wieder genauso wie am Anfang. Okay, also sagen wir jetzt, dass immer, wenn das gemacht wurde, dass es danach gespeichert werden soll. Also gehen wir auf Storage, Write a Value, nennen das wie ihr wollt. Ich nenne es jetzt einfach Test 1 für die Variable 1. In Group Test 1. Und Expression ist das, was gespeichert werden soll. Also in meinem Fall eine Variable, eine Szenenvariable, Test 1. Apply das Ganze und OK. Das kann ich hier kopieren und da reinsetzen. Nun muss ich jetzt ändern Test 2 und überall, wo Test 1 steht, auch Test 2 hinschreiben. Und sag OK. Dann sage ich noch Scene, at the beginning of the scene, okay, read a value, storage name, dann natürlich test 1, in group test 1, 10 Variablen, nämlich test 1 wieder, und mach das gleiche nochmal hier mit test 2. Test 2. Okay. Und jetzt würde das schon funktionieren. Wenn ich jetzt hier beides Plus mache, sehe ich hier, dass es geladen hat. Ich zeige es auch nochmal. Ja, das funktioniert schon mal. Aber was jetzt noch schwerer ist, mit Global Variablen.
Dafür mache ich jetzt einfach eine neue Variable, eine Global Variable, nenne die Test 1 Global, mach noch eine, nenne die Test 2 Global, apply das Ganze und sag dann, Test 1 soll immer auf die Variable Global Variable Test 1 Global apply, löscht das alte wieder raus. Genau, mach OK und kopiere das Ganze jetzt und sag Test 2 soll auf die Variable Test 2 Global. Genau. Wenn ich jetzt Plus mache, steht hier Change Scene Variable Test. Also wir nehmen jetzt hier Global Variable, Value of Global Variable, Test 1 Global. Okay. Und jetzt halt. Hier bleibt noch alles normal. Schreibt man einfach Variable, Global Variable, Test 1. Löscht das alte wieder raus. Drückt OK. Hier wieder genauso. Test 2 Global in Test 2. Test 2. Hier wieder ändern zu Global Variable. Test 2 Global. Okay. Also wie gesagt, ihr könnt die nennen, wie ihr wollt. Also, und jetzt kommt der Schwere. Weil man kann hier nur aussuchen in Scene Variable. Also brauchen wir jetzt eine neue Scene Variable. Ich nenne die jetzt Test 1 Global Scene. Könnt ihr natürlich nennen, wie ihr wollt. Test 1 Global Scene. Und kopiert das Ganze mit 2 und mach hier, kopiere das Ganze, Test 2 Global Scene Variable. Okay, und dann brauchen wir noch Change Variable Global Variable Test 1 Set to Variable Scene Variable Test 1 Global Scene. Das bedeutet, dass, weil es wird ja immer in einer Szenenvariable gespeichert, also sollte ich die globale Variable zur Szenenvariable setzen. Das können wir jetzt einfach nochmal kopieren mit Test 2 und hier auch Test 2. Und dann sollte das Ganze auch damit funktionieren. Also können wir das Ganze jetzt hier ändern. Und es speichert noch nicht, warum auch immer. Ah, weil ich habe hier den Fehler. Ich habe es aus Versehen Test 1 Global Scene genannt. Jetzt sollte es klappen. Ja, und man sieht schon, die Zahlen sind anders. Ja, und ich würde sagen, das war's mit dem Tutorial. Falls ihr das benutzen wollt, ist JSON-Datei und wie ihr die Variablen nennen könnt, ist also die Variablen könnt ihr nennen, wie ihr wollt oder eure halt benutzen. Und die JSON-Datei von der Datei hier könnt ihr in der Videobeschreibung downloaden, damit ihr den Code hier verwenden könnt. Ja, ich würde sagen, das war's mit dem Video. Ciao.